Demo, gib mir Deckung. Das Ziel ist in Reichweite! Ein Stahlgrab, wie dort ausschaut. Pass auf, hier doch. Hier doch, der Panzerjäger. Geh mir in Deckung. Yes, sir. Nurse! Got it, sir. Got it, sir. Pass auf, meine Freiwilligen. Brauchen wir da vorn. Scheißkerle! Was sagt denn die 88er? Die braucht was, oder? Die da. Die ist unbesetzt. Kann ich sehen? Das Ziel ist in Reichweite! Nehmt sie unter Ja, ist nicht schön. Vorwärts! Feind voraus! Get ready for the fight! Luftangriff beginnt. In Deckung! Fire at infantry! Fire at infantry, boys! Get ready for the fight! AIM is in the reach zone! Jawohl. Feuer auf mein Kommando! Aber er hängt schon wieder dran, schön. Der lästig. Los! Hier mit der Panzerfaust. Give fire now! Fire! Let's give 'em fire! Get ready for the fight! Yes, sir! Enemy is ahead! Da unten brennt der Hudel schön. Da friert er bestimmt immer. Aber mit den Panzern, wenn ich da vierruck. Oder vielleicht mit dem Mörser. Get ready for the fight! Ahead! Da her. Da, man sieht so gut. Oder vielleicht oben. Da, man sieht besser. Weil die Stellung haben wir auch noch. Got it, sir. Und da hinten herrscht der Frieden, oder? Yes, sir. Bei der Panzerabwehr. Schick nur wieder. Jetzt, wenn ich meinen Panzer da viere kann. Das ist ein guter Plan. Ja, nicht, oder? Feuer! Ja, was ist denn da los? Da wimmelt's. Come here, all of you! Pass auf, Infanterie. Und einen scharfen Schützen. Light Ranger. Braucht immer. Got it, sir. Die Bombe vielleicht da mit zur Unterstützung. Verstärkung eingetroffen. Yes, sir. Got it, sir. I did him! Got it, sir. Yes, sir. Ja, bitte, wer keine Munition hat, der basteln. Und der war Panzer von. Zur Seite! Die Flak 41. Die braucht doch was. Die! Ja, noch nicht nur. They're here already! Shoot as I say 4! Yes, sir! Luftangriff beginnt. In Deckung! Fire! Fire! Shoot as I say 4! AIM is in the reach zone! Freunde, nötig. Fire now! Weil da war nix, des is net zufällig. Fire infantry! Grenade! Ein Wolverine, schau her. Mein Stuck. Geht der noch gut? Ja, net, oder? Auf die Entfernung, ha? Trifft der doch? Der müsste. Bitte bei der Viere. Bitte den Stor. Hätt ein guter Plan. Enemy is ahead! Fire in Für das Vaterland! Wobei, den semmelt i gleich wickert. Mit dem Airstrike. Get ready for the fight! Got it, sir. Fire at infantry! Hol mich da durch. Wenn's da lästig, Get fire, now! dann werren's versenkt. Get ready for the fight! Munition! Freunde, Airstrike. Nehmt sie unter Feuer! Enemy is ahead! Got it, sir! Luftangriff beginnt. In Deckung! Ja, pass auf, die Herrschaften. Go! Here they are! Roppen, da hinten. I don't have rounds! Granate! Feuer auf mein Kommando! Pass auf, er dreht am Rad. Zielt auf die Infanterie! Er brennt voller Freud. Sie sind überall! Aber is noch nix. Das is Luder. Got it, sir. Fire at infantry! Yes, sir! Go! Mein Sniper. Der sitzt doch da vorn auch ganz gut. Feuerschutz! Jetzt! Da brennt der Tannenbaum. Aim is in the reach zone! Bumm, schaut aus, geht schon was? Noch nicht, oder? Es hängt ein bissel. Stuck. Holt mal dazwischen. Und jetzt feuert die auch achter. Für den letzten Loch. Feuer auf mein Kommando! Freund der Nacht, jetzt gib mir. Feuerschutz! Vorbei, ein Beschuss. Hau das Ding weg. Hätte sie. Ja, der Meister lebt ja noch. Ein bissel. Rette sich, wer kann. Weil so weit geht es ruhig. Ja, gut. Wer blutet für das Vaterland? Bumm, an die Mauer. Pass auf, Sherman. Den nemmen mer. Wir bringen die Panzer in die Stellung. Jetzt überräumen mer die Stellung da hinten. Feuer! Pass auf, wie schaut's da hinten aus? 88er. Eine schwere Pak. Feuer auf mein Kommando! Für das Vaterland! Das Ziel ist in Reichweite! Wer wird denn lästig? Er, oder? Hau den weg. Geht die noch? Geht nimmer, oder? Luftangriff beginnt. In Deckung! Pass auf. Panzer intakt. Eini do. Got it, sir. Got it, sir. Moment, Panzerabwehr, bleib do. Aber hallo. Braucht da noch en Christbaum? For the motherland! Yes, sir! Freunde, vorwärts! Stürmt die Stellung! Bei der Tor Panzer 4, jawohl. Und meist mehrer. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Bei 92 Prozent. Got it, sir. Yes, sir. Yes, sir. Got it, sir. Yes, sir. Pass auf, wen hammer noch? Die Typen im Zentrum, gell? Got it, sir. Wo is über do? Also. Die 88er, hammer gleich. Zielt auf die Infanterie! Fallschirmjäger, eher schlecht, oder? Do drin. Do gibt's einen Slugger. Aim is in the reach. Who's got rounds? Wer geht do? Wer geht do? Da geht's nicht los. Der wird nicht erwischen. Scheiße. Der Depp mit den Nebelwerfern. Schmort in der Hölle! Freunde der Nacht, geh mit da hinten. Bereit! Zielt auf die Infanterie! Ja, die is fort. Feind voraus! Feind voraus! Feuer auf mein Kommando! Der gegen alle, oder wie? Einer gegen alle. Also, weit kummt er gar nicht hin. Scheiße. Nehmt sie unter Feuerschutz! Los! Pass auf. Nebelwerfer muss brennen. Wer lebt do noch? Enemy is ahead. Luftangriff beginnt. In Deckung! Yes, sir. Follow me. So, Miss 88er. Die Bombe wird eingeschlagen. Bleiwe stehn unter schwerem Beschuss. Aber das hat mir gefallen. Du, wart einmal, wir gucken nach hinten. Ja, wenn noch eine Verteidigung ist. Dann gibt's auch was. Von hinten. Jawohl. Bereit machen zum Angriff! Folgt mir! Feuer auf mein Kommando! Ich brauche Munition! Vorsicht, Granate! Feuerschutz! Ja, wir rennen rüber. Bereit machen! Feuer auf mein Kommando! Nehmt sie unter Feuer! Los! Feuer auf mein Kommando! We are moving back! Give me rounds! Pass auf, Achtung, Achtung, ich muss fallen. Und ich fall. Der fallt auch. Also, Burm, das war gut. Dann hätt ich noch den Spinner. Auf mein Kommando! Nehmt sie unter Feuer! Nebelwerfer und 88 sind futsch. Mein Kommando! Die Verteidigung ist gefallen. Pass auf, wir fahren noch. Der Typ im Zentrum. Fahren wir da wieder. Die Lage sichern. Der da hinten, wobei. Verstärkung eingetroffen. Der hat ein bisschen verloren, oder? Da hinten. Jetzt fällt, hier da. Yes, sir. Let's move along. Got it, sir. Luftangriff beginnt. In Deckung! Freunde, Stellung halten. Aber Deutsche Panzer hab ich schon lange nicht mehr gesehen. Hat er nichts mehr. Oh, Kack. Das war die Pak. Ja, wenn die weg ist, dann komm ich mit die Panzer. Die Panzer in Stellung. Damit der Sherman. Breit rum. Oh, hier, du, ha? Oh, die Waffen an der Front, und das ist ja noch. Ja, der Junge, siehst du? Hätt ich gesagt. Also, das war die MG-Stellung. Wie schaut denn auf der linken Seite aus? Fehlt mir noch welche? Die schickt mir da um. Da war der Panzer IV. Platzieren wir da rum. Yes, sir. Weil im Grunde müssen mer grad auf 100 Prozent kommen. Dann hätten mer's. Da sitzt noch einer drin. Hey, wenn du reinspringst, was sagt der dazu? Jetzt! Los! Spring in die Stellung, du Bengel. Feuerschutz! Jetzt! Feuerschutz! Granate. Dann springt er. Los! Bereit machen zum Angriff! Hör mal, da ist doch was. Geht um. Gib dir Kugeln frei Haus. Oder Stellung für mich. Feuerschutz! Jetzt! Wir haben eine strategische Position eingenommen. 95 Prozent. Feuer auf mein Kommando! Luftangriff beginnt. In Deckung! Got it, sir. Ballert die Mono da unten. Brauchen mer da vorne. Jawohl. Das Overall ist geflogen. Bringt den Panzer in Stellung. Er fehlt die linke Flanken. Yes, sir. Get ready for the fight. Fertig da? Noch nicht, oder? Ahead. Wobei, jetzt gehen wir von zwei Seiten. Get ready for the fight. Fire! Jetzt wird die Sache reichlich. Got it, sir. Für die Landser. Let's fire now! They're here! Go! Get ready for the fight! Shoot as I say fire! Let's get fire! Got it, sir. Bei der Sprenggranaten. Ich komme. Sind da noch drin, oder wie? Raus da. Also, da über das Eis fahr ich nicht drüber. Ich glaub, da brich ich ein. Hey, pal! Go! Get fire now! Aber sie doch können drüber rutschen. Fire! Infantry! Shoot as I say four! Den Panzer IV fahren wir da wieder. Aim is. Yes, sir! Go! Nehmt sie unter Feuer! Ja, da hinten holt noch die Stellung, gell? Wir haben eine strategische Position eingenommen. Jawohl. Das hätt der Papi gern. Got it, sir. Got it, sir. Bei der zwei Freiwillige. Got it, sir. Aim is in the reach zone. Am besten die mit der wenigsten Munition. Was ist denn das da hinten? Got it, sir. Get ready for the fight. Wobei, da rum, kann ich mir da holen, oder wie? Yes, sir. Ja, wer kommt da her? Habt ihr noch Panzer? Schon, oder? Oh, die haben jede Menge Panzer schon. Du Heiliger, mit vier Panzer? Get ready for the fight! Pass auf, en Jumbo. 4000? Gar nimmer. Aber heit noch. Let's give 'em fire! Mei Panzer 4 is gefolle, gell? Get ready for the fight! Got it, sir. Verstärkung eingetroffen. Yes, sir. Meine Stellung geholt. Yes, sir. Get ready for the fight! Wo is mit de anner Panzer? Mit dem gehn mer. War do irgendwo einer? Das war e Moped. Der is gefolle. Jawohl. Wir haben eine strategische Position verloren. Aim is in the reach. Welche? Die do drüben. Let's give 'em fire. Get fire. Freunde, die rechte Flanke bricht zusammen. Mir brennt die Flanke. Leg nur die. Yes, sir. Aber da sind die Panzerabwehr, pass auf. Ey, fällig. Jawohl. Verstärkung eingetroffen. Die Stellung do, hab ich die schon? Noch net. Wird aber Zeit. Das war die Rache der Nazis. Errichtet, oder wie? Nehmt sie unter Feuer! Gebt mir Deckung! Wir haben eine strategische Position eingenommen. Der Luftschlag. Ah, na, du net. Is doch wurscht. Get fire now! Got it, sir. Got it, sir. Achtung! Luftangriff beginnt. In Deckung! Der gibt doch nicht auf. Alter, von hinten kommt der Nick. Jawohl, wieder. Got it, sir. Stucki, machen gut. Querschläger. Frontaler Treffer. Der Schlung. Yes, sir. Die Herrschaften, bitte. Viere do. Gib do was zum Erobern. Kommando! Oder was? Nimmer, oder? Got it, sir. Da sitzen noch e paar. Mit der Zeit verlierst du den Überblick, gell? Got it, sir. Yes, sir. Das kriegen ma wieder hin, gell? Mit einem Pflaster geht das schon. Yes, sir. Ich hasse es! Für das Vaterland! Vorwärts! Bereit machen zum Angriff! Vorwärts! Mein Kommando! Also, da hinten sitzt keiner mehr. Im Grunde hat er grad noch zwei Positionen. Er gibt aber noch nicht auf. Balla, mehr Ranger. Immer gern gesehen. Got it, sir. Für das Vaterland! Ladies, zurück in die Stellung. Sind wir dann bei 100, wenn ich das hab? Klangt denn das? Oder brauch ich die auch noch? Yes, sir. Get fire now! Wir haben eine strategische Position eingenommen. Als Belohnung für Ihre großartigen Erfolge stellt Ihnen das Bataillon zusätzliche Ressourcen zur Verfügung. Aber machen Sie sich auf erbitterten Widerstand gefasst. Großartige Arbeit. Sie haben sämtliche strategischen Positionen eingenommen. Freunde, ein Sieg auf ganzer Linie.